Der Bundestag ist das deutsche Parlament. Im Bundestag treffen sich die wichtigsten Politiker in Deutschland. Man nennt sie auch Abgeordnete. Sie vertreten das Volk. Alle 4 Jahre wird der Bundestag neu gewählt. Wenn du in Deutschland bei dieser Bundestagswahl wählen darfst, dann bekommst du 2 Stimmen. Die Erststimme und die Zweitstimme. Was ist der Unterschied? Und was ist die 5%-Hürde? Das alles sind Fragen aus dem Test Leben in Deutschland bzw. dem Einbürgerungstest. Diese Fragen beantworte ich dir jetzt. Und am Ende habe ich noch eine Quizfrage für dich. Los geht's! Erststimme. Deutschland ist in 299 Wahlkreise aufgeteilt. Ein Wahlkreis ist ein Gebiet, in dem die Bürger einen Abgeordneten wählen. In jedem Wahlkreis leben ungefähr gleich viele Einwohner. Mit der Erststimme wählst du einen Kandidaten vor Ort, also aus deinem Wahlkreis. Der Kandidat muss nicht unbedingt zu einer Partei gehören. Wer die meisten Erststimmen bekommt, zieht per Direktmandat in den Bundestag ein. So wird sichergestellt, dass im Parlament jede Region vertreten ist. Wenn es also 299 Wahlkreise gibt, wie viele Abgeordneten werden dann mit der Erststimme gewählt? Richtig, 299. Die andere Hälfte des Bundestages wird über die Zweitstimme gewählt. Zweitstimme. Deine Zweitstimme geht an eine Partei. Die Zweitstimme entscheidet über die Sitzverteilung im Bundestag. Das bedeutet, mit ihr wird berechnet, wie viele Sitze jeder Partei im Parlament zustehen. Holt eine Partei zum Beispiel 30% der Zweitstimmen, bekommt sie auch mindestens 30% der Sitze. Wenn eine Partei weniger als 5% der Stimmen bekommt, bekommt sie keine Sitze im Bundestag. Das ist die sogenannte 5%-Hürde. So haben wir 299 Abgeordnete über die Erststimme und 299 Abgeordnete über die Zweitstimme. Das macht insgesamt 598 Sitzplätze im Bundestag. Und dann wird gerechnet. Passt das Verhältnis der Erststimme zum Verhältnis der Zweitstimme? Ein Beispiel. Über die Erststimme werden 33 Abgeordnete einer Partei ins Parlament gewählt. Allerdings stehen dieser Partei durch die Zweitstimme nur 30 Sitze im Parlament zu. Das sind 3 Plätze weniger, als der Partei durch die Erststimme eigentlich zustehen. Dann dürfen diese 3 Abgeordnete trotzdem ins Parlament. Das nennt man auch Überhangmandate. Damit es fair bleibt, dürfen auch die anderen Parteien mehr Abgeordnete ins Parlament schicken. Das nennt man Ausgleichsmandate. Deswegen gibt es oft mehr als 598 Abgeordnete im Parlament. Aktuell sind es über 700. Quizfrage. Jetzt möchte ich von dir wissen, was glaubst du, welche Stimme ist wichtiger, die Erststimme oder die Zweitstimme? Schreib es in die Kommentare und ich antworte dir persönlich. Das war's und denk dran, alles wird gut. Bis dann!